Halt still! Lieder, mein Liebling, meine Schöne! Simone, hier im Viertel mögen mich alle. Das ist mir wichtig. Eine für dich? Brav, mein Schatz. Eine für mich. Komm, wir brauchen dich kurz. Komm mit. Nein, nein, ich will nach Hause. Komm mit, ein einfacher kleiner Job. Pass auf, noch mal! Noch mal! Simone! Der kennt inzwischen keine Grenzen mehr. Sind wir Freunde? Oder nicht? Aber einzig geht fest, früher oder später wird ihn einer töten. Ich warte ab. Unterschreibt er es hier und du kannst nach Hause. Oder in den Knast. Sitz deine Sträufe ab. So machst du mir aber keine Angst. So ist fein. Simone, ich werde alles verlieren. Ich habe eine Tochter. Ach, das ist nichts. Was hast du da? Das ist nur ein kleiner Unfall. Ein Unfall. Ich bin ein kleiner Unfall. Oh, das ist nur ein kleiner Unfall. Ich werde alles verlieren. Hier ist kein kleiner Unfall. Aber ganz matsen.